mal schnell. Ja, komm. Da. Die haben mich gerade als Monster bezeichnet. Die haben gerade was gesagt gehabt. Ich rede von den Damen. Der interessiert mich nicht. Die Damen meine ich jetzt. Die haben gerade gesagt, wir würden in der Wiederaufnahme was vom Monster reden. Willa haben es gerade gesagt. Ja. Ich mache Spaß, ich mache Scherze. Es ist Nachtlicht da oben. Ich habe auch nicht gesagt gehabt, dass es das Monster Wulala Scheiß wie in echt gibt. Hab du gesagt gehabt, das ist ein hässliches Monster. Wenn ich sie verstehen, tut's mir leid da hinten. Na, die haben gerade darüber gelacht, dass ich Angst vor dem Monster hätte von Gulala. Wurde gerade so diskutiert. Angeblich hätte ich vor dem Vieh Angst. Vor dem Gulala-Monster. Ich habe doch keine Angst davor. Dann komme ich sofort wieder. Nicht, dass wieder Ungetüme kommen. Nur mal zur Info an euch an. Ich habe vor dem Gulala-Vieh keine Angst davor. Meine Mutter auch nicht.
Ich zeichne gerade komische Geräusche auf von den Mülltonnen hier. Nein, das sind Tiergeräusche. Da kommen Geräusche, siehst du?